Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Schwangerschaftsupdate von mir. Ich bin jetzt in der 20. Schwangerschaftswoche und habe die 19. Woche vollendet. Das heißt, ich bin jetzt 19 plus 3. Kommen wir also zu meinen Beschwerden. Beschwerden habe ich in dem Sinne nicht, aber es hat sich in den letzten 2 Wochen, ich glaube 2 Wochen ist es jetzt ja, oder 1,5 Wochen, wo das letzte Video online kam, habe ich ein Beschäftigungsverbot bekommen. Das heißt, ich gehe jetzt nicht mehr arbeiten und habe jetzt sozusagen Zeit, um alles andere zu machen, um mich darauf vorzubereiten und die Zeit zu genießen, mich da richtig drauf einzulassen und so. Auf der einen Seite finde ich es natürlich sehr, sehr traurig, weil ich weiß, dass ich jetzt erstmal für mindestens 1,5 Jahre nicht mehr mit meinem Team zusammenarbeite. Das ist natürlich sehr schade und ich arbeite nämlich auch sehr gerne. Aber auf der anderen Seite ist es natürlich so, dass ich mich auch freue. Dann habe ich mehr Zeit für euch, dann habe ich mehr Zeit für Elias und kann mich eben in Ruhe darauf vorbereiten. Und ansonsten kann ich euch sagen, dass ich wieder zugenommen habe. Ich habe jetzt, also gestartet bin ich bei, glaube ich bin mir nicht ganz sicher, weil das ja um die Weihnachtsfeiertage war und da habe ich natürlich dann schon etwas gegessen, ne? Gestartet bin ich, glaube ich, bei 65 Kilo. Ich bin 1,72 groß und normal habe ich so zwischen 63, 64 Kilo. Also 65 Kilo bin ich gestartet und jetzt habe ich, haltet euch fest, 74 Kilo. Da habe ich natürlich Sachen angehabt und habe auch was gegessen da vorher. Also ziehen wir mal noch 1 Kilo ab. Also sagen wir so, 8 bis 9 Kilo habe ich zugenommen. Ich habe jetzt zwar schon die Hälfte geschafft, aber das Schlimmste kommt ja eigentlich noch. Und ich habe gemerkt, dass meine Haut praller ist. Das heißt, jetzt werde ich gerade angerufen. Und das heißt, dass meine Haut eben praller geworden ist. Also meine Finger sind irgendwie dicker geworden. Meine Lippen, mein Gesicht ist irgendwie aufgeplusterter. Ich habe schon ein kleines Doppelkinn bekommen. Ja, und meine Füße, die sind zwar noch ganz normal, aber wenn ich da so ein bisschen drauf drücke, wird es halt schon etwas gelblich. Und ja, das ist ein Indiz dafür, dass es natürlich schon eine leichte Wassereinlagerung gibt. Natürlich etwas sehr Positives, und zwar brechen meine Nägel nicht mehr ab. Also das hatte ich schon in der letzten Schwangerschaft, dass die extrem stabil sind. Und genauso ist es mit meinen Haaren. Die fallen jetzt nicht mehr so extrem aus. Die fallen natürlich trotzdem noch aus, aber sie sind eben auch gesünder. Naja, die sind eigentlich an sich schon gesund, aber sind eben nicht mehr so extrem ausgefallen, wie es sonst üblich war. So, kommen wir nun zum Baby. Ich kann euch leider immer noch nicht sagen, welches Geschlecht es ist, denn ich war ja gestern beim Frauenarzt und habe gedacht und gehofft, dass ich jetzt zu 100% weiß, aber es ist leider nicht so. Das heißt, wir müssen uns alle noch eine Woche gedulden, denn nächste Woche habe ich das Feinscreening und da wird man es auf jeden Fall erkennen können. Und es ist auf jeden Fall noch das Geschlecht geblieben, was sie als erstes gesehen hat, aber sie kann es eben noch nicht zu 100% bestätigen und von daher möchte ich jetzt das auch nicht dann sagen und dann ist es nachher vielleicht doch wieder anders und deswegen müsste ich noch eine Woche gedulden. Ja, aber die Herztöne habe ich gestern das erste Mal gehört, das war wirklich sehr, sehr schön und ich blende euch mal hier ein kurzes Geräuschvideo ein. Total niedlich, ich habe mich so gefreut und es war so schön, das erste Mal zu hören, denn das nächste Mal ist ein CTG erst in der 32. Schwangerschaftswoche, das heißt, es sind noch 3 Monate bis dahin. Ich hatte ja gestern den großen Ultraschalltermin, da werden eben nochmal die ganzen Organe genauer angeschaut und ob wirklich alles okay ist und bei dem Baby ist alles okay, es war nichts zu erkennen, ich habe die Wirbelsäule gesehen. Also das Baby ist jetzt vom Scheitel bis zum Steiß 16,4 cm groß, also so ungefähr und hat eine Gesamtlänge, also mit Füßchen, jetzt müsste man praktisch ab dieser Woche die Gesamtlänge und ist ca. 25,6 cm groß. Und Gewicht hat sie mir auch gesagt, diesmal habe ich es auch nicht vergessen und es sind 274 Gramm, die es zurzeit hat. Das liegt alles im Rahmen und der errechnete Geburtstermin wurde um einen Tag nach vorne verlegt, aber ich denke, das verschiebt sich immer mal wieder, also von daher lasse ich es jetzt einfach beim 13.09. Ein Ultraschallbild habe ich diesmal nicht bekommen, aber ich blende euch mal hier ein paar Bilder ein, die ich im Internet finde. Es ist immer sehr schwierig, solche Bilder zu finden und auch wenn man danach sucht, sieht man nicht sehr schöne Bilder, das kann ich euch gleich sagen. Also
ich würde da als Schwangere nicht wirklich gucken, wenn man nicht zu starke Nerven hat. Und sowohl die Schwester als auch die Ärztin haben gesagt, dass ich ein sehr mobiles, kleines Baby habe, denn es war eben sehr aktiv und das merke ich auch. Jetzt, wo ich das Video drehe und das vorbereitet habe, hat es die ganze Zeit wirklich sich extrem bewegt. Also es ist immer so um die Zeit um 11, um 12, also da bewegt es sich wirklich sehr, sehr aktiv. Und wenn ihr jetzt auch schwanger seid, könnt ihr euch jetzt schon zum Geburtsvorbereitungskurs anmelden, denn die beginnen meistens so ab der 25., 26. Woche. Das werde ich jetzt auch machen. Obwohl ich natürlich das letzte Mal auch einen gemacht habe, werde ich trotzdem diesmal auch wieder einen machen, weil ich da eben das letzte Mal auch Mamas kennengelernt habe, die ich noch bis heute kenne. Und das fand ich eigentlich sehr toll. Und dann solltet ihr auf jeden Fall eure Hebamme kontaktieren. Und was ganz wichtig ist, wenn ihr in Deutschland lebt, dann auf jeden Fall einen Kindergartenplatz jetzt zu beantragen oder sich wenigstens dafür zu bewerben. Denn ja, das muss man jetzt schon machen, das kann man nicht nach der Geburt machen, kann man zwar schon, aber dann ist es sehr grenzwertig, dass man den Platz eben dann bekommt, wenn man ihn auch wirklich braucht. Also von daher muss man da schon sehr zeitig anfangen. Und jetzt zeige ich euch noch meinen Bauch und dann verabschiede ich mich schon mal von euch und wünsche euch natürlich noch eine wunderschöne Woche, meine Lieben. Und ich würde sagen, wir sehen uns dann im nächsten Video. Bis dann. Tschüss. Ich muss es jetzt leider so machen, dass ich meine Bluse hochhebe, ansonsten seht ihr das wahrscheinlich nicht. Das ist sozusagen mein Bäuchlein. Ich mache mal die Bluse runter. Ja, so sieht das aus. Und das ist natürlich schon, ja, also es ist normal, würde ich sagen. Also ich habe jetzt so Bilder im Internet gesehen, da hat manche schon mehr, obwohl ich dachte, dass ich schon eigentlich eine riesen Kugel habe. Aber so sieht mein Bauch jetzt aus in der 20. Schwangerschaftswoche. Ich muss